Wir können aber auch ganz einfach, wir können unsere CDs wieder selber kaufen und nicht selber brennen. Gell? Du. Ja, wir müssen die CDs wieder selber kaufen. Die Plattenindustrie, die leidet, weil bloß noch mehr Fans von Hansi Hinterseer und Howard Carpendale ihre CDs selber kaufen, weil die halten einen Laptop für ihr Oberteil. Apropos Howard Carpendale, ha? Howie is back. Ich freue mich so. Endlich ist Howie back. Die ganzen 5 Wochen, die er weg war, hab ich auf sein Comeback gehofft. Und jetzt ist er wieder da. Ich wusste, dass er wiederkommt. Ich wusste, er wird das Geld brauchen. Ja. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Die feuchteste Unterlippe südlich des Mississippi, er ist unglaublich. Der kann „Ich liebe dich“ sagen, der lebt seit 30 Jahren in Deutschland, aber er sagt „Ich liebe dich“, weil das feuchter klingt. Ja? Und seine Textautoren sind angehalten, so viele CHs und SCHs wie möglich da reinzuschreiben, weißt? Ich hab jetzt auch ein Lied für ihn geschrieben. Ich hab's ihm auch geschickt. Ich hoff, dass er's singt. Ich find's gelungen. Ich frag dich, ist es wichtig oder nichtig, wie ich scheiß? Ich scheiß so, wie ich scheiß. Ich scheiß so, wie ich scheiß. Drum frag ich, ist es wichtig oder nichtig, wie ich scheiß? Komm, gib's doch zu, ich scheiß wie du. Find ich schön. Also, ich find schön. Na ja. Ich frag mich.